Ich bin Huck. Huckaberry Finn. Mark Twain. Ich schreib Geschichten. Ich kann Ihnen eine Geschichte erzählen, die werden Sie nicht glauben. Erzähl. Hucki, der Daffer ist da! Wo? Huckaberry Finn! Ja! Au! Vor allem sieht's glöd. Dieser Schatz von Indiana Joe hat mir kein Glück gebracht. Mein Sohn Huck, der ist reich. 6.000. Wieviel macht das? Für jeden. 6.000 durch 4, das sind 64.000! Sheriff, Huck und Jim sind verschwunden. Tun Sie was! Ich bin der Elfman. Das sind böse Männer, Huck. Das ist gut! Der fieseste Verliehen ist mein Alter. Den Schatz, er ist hinter mir her. Verstehst du nicht? Ich hab' ne Idee. Ich bin Sarah Williams, Ma'am. Wo hast du so lügen gelernt? In der Schule natürlich. Ich geh nach Ohio. Aber wie willst du da hinkommen? In Mississippi runter, und dann den Ohio rauf in die freien Stahl. Ich werd' frei sein. Genannt. Arschmannball! Der Dampfer! Los, Beilung! Ich bin Ludwig der Siebzehnte. Ich bin Huck der Erste. Und mein Vater dem Allerletzten und meiner Mutter der Unbekannte. Ich hab's gewusst. Huck! Ich bin Huck.